Romanze zur Nacht Einsamer unterm Sternenzelt Geht durch die stille Mitternacht Der Knab aus Träumen wie er erwacht Sein Antlitz grau im Mond verfällt Die Nährin weint mit offenem Haar Am Fenster das vergittert starrt Im Teich vorbei auf süßer Fahrt Zehn Liebende sehr wunderbar Der Mörder lächelt gleich im Wein Die kranken Todesgrausen packt Die Nonne betet wund und nackt Vor des Heilandskreuzes Pein Die Mutter leis im Schlafe singt Sehr friedlich schaut zur Nacht das Kind Mit Augen, die ganz wahrhaft sind Im Gurenhaus Gelächter klingt Beim Teiglicht rund im Kellerloch Der Tote malt mit weißer Hand Ein Grinsend Schweigen an die Wand Der Schläfer flüstert immer noch